Hey zusammen, da ist Jenny. Und da ist Flavia. Und wir haben ein paar News für euch. Ja, zuerst mal Welcome back im 2025. Ah ja, gell? Hey, wir leben auch noch. Genau. Und ja, wir haben einfach euch mitteilen. In der letzten Folge haben wir ja gesagt, dass wir noch nicht wissen, wie es mit dem Podcast weitergeht, aber dass es sicher weitergeht. Wir haben gesagt, wir wissen nicht, Wir haben gesagt, oder wann auch immer, wo auch immer. Wo auch immer wissen wir, und zwar auf dem Kanal. Geht es jetzt weiter. Und wir sind einfach im Moment gerade so ein bisschen dran, ja, das Ganze neu aufzurollen. Genau, wir sind quasi langsam, nicht langsam, aber wir sind ein bisschen in einer Eigenproduktion uns am Versuchen. Und zwar mit einer Memo mal. Genau, und ja, wir haben gedacht, vielleicht wäre es spannend, euch mitzunehmen in den nächsten 2, 3 Wochen bis zum grossen Relaunch. Genau, also das Wann auch immer ist noch nicht ganz fix, aber fix ist, dass wir jetzt ein paar Memos da droppen und euch auf dem Laufenden behalten, wie es weitergeht. Und wir können jetzt einfach ganz normal mal schnell ein Shit und Shine machen, um ein bisschen unseren, ja, ja, um das zurückzubringen. Genau, ich merke, ich bin so ein bisschen verrostet, weil wir das jetzt länger nicht mehr gemacht haben. Und auch so in ein Handy reden und wir schauen uns gegenseitig so an. Ganz anders. Wir biegen uns über das Handy da gerade. Ja, wie so, wir tüfteln so etwas aus. Ja. Aber willst du mal deinen Shit erzählen, Jenny? Mein Shit? Warte, was habe ich jetzt gerade vorher gesagt? Hey, was ist mein Shit? Das kann auch ich mit Shit anfangen. Ja, komm du. Ich habe gerade meinen Shit vergessen. Es war heute Morgen. Ich bin von Olten auf Zürich und der Zug ist verkürzt geführt worden, so haben sie es gesagt. Da musste ich stehen. Oh. Und ich bin neben dem WC gestanden und ich konnte die Hause noch nicht schiessen. Oh. Und ich bin so da gestanden und weißt, im Hocken ist noch eher so, dass du nicht aufs WC musst, aber wenn du stehst. Und dann bin ich so da gestanden. Zug-WC? Ja, aber das war die Frage. Es sind so viele Leute auch dort gestanden und ich so, Alter, ich könnte nicht einfach dort rein. Es sind zwar fast alle Kopfhörer drin, aber das ist mir wirklich, dort habe ich auch noch Scham. Okay. Und dann bin ich so dort und habe langsam auch so Bauchweh bekommen. Shit. Und ich habe es durchgezogen und bin dann in meine WG reingesäckelt. Oh nein, das ist unangenehm, wenn du so, also gross aufsetzt, aber nicht kannst. Das ist wirklich Ja, also nicht kannst, eben à la Nicht, ja. Ja. Ja, manchmal kann man auch aus anderen Gründen nicht. Genau. Aber nein, hey, oh mein Gott, das ist so lustig, mein Shit ist mir wieder eingefallen, hat auch etwas mit dem zu tun. Und zwar bin ich gestern bei der Frauenärztin gewesen, und weil ich ja so oft Blasenentzündungen habe, hat sie einen Harnröhrenabstrich müssen machen. Oh, da musst du rein. Das, Ja, das ist so fucking schmerzhaft. Komm, wie gross ist das Stäbchen? Wie der Abstrichstäbchen? Es sieht aus wie ein Schaschlikspieß mit ein bisschen Watte vorne dran. Aber weißt du, wenn du ja den Abstrich machst? Gebärmutterabstrich? Ja, ist so ein Nein, also, schon schmäler? Ja, viel schmäler. Ja, logisch. Also Harnröhre ist ja mini munzig. Keine Ahnung, ja. Ja, mir würde das so scheiße weh, aber ich hoffe jetzt einfach, dass da ja, irgendein Befund kommt, mit dem ich etwas anfangen kann, der mir dann weiterhilft. Du mal den Schmerz beschreiben? Kann man sich Also, wenn du eine Blasenentzündung hast, musst du ultra dringend aufs WC. Und dann gehst du aufs WC und nach dem Abstrich ist wie meine Harnröhre halt ein bisschen verletzt gewesen. Gereizt. Genau, also, und dann habe ich wie mega dringend müssen brünzeln, aber das Brünzeln hat auch weh getan, also noch mehr als sonst, ja. Aber ich kann jetzt den Schmerz gar nicht so genau beschreiben, weil es ist nicht so ein schönes Thema. Aber anyway, Shine. Shine. Was schon? Ah ja, langsam fängt die Fasnachtssaison in meinem Dorf an, wo ich aufgewachsen bin, Einsiedeln. Siedler City sagen wir auch. Und es war ein Shine gewesen, dass unsere Fasnachtsgruppe, wo wir jetzt letztes Jahr waren, existiert noch. Und wir gehen jetzt also auch ein paar wenige als letztes Jahr, aber ist easy so, das siebte. Und das Mal hat sich so richtig gut ergeben, dass jeder so ein bisschen etwas gemacht hat. Voll gut. Also ich habe jetzt auch noch meine Pflicht erfüllt. Und zwar habe ich so einen Kopfteil gebastelt. Ich verrate da nicht zu viel. Aber es ist so schön zu sehen, wie jeder so jetzt noch etwas macht und dann so, ah ja, und dann tun wir immer noch Spaghetti kaufen, um zusammen zuerst essen. Und dies und das. Genau. Sehr cool. Bin ich ja gespannt auf euer Gruppenfoto von der Fasnacht dann. Bei dir? Hey, mein Shine ist, dass der Veganuary, ich habe ja im Veganuary mitgemacht, mein Shine ist, dass der Veganuary vorbei ist. Ja. Aber Hey. Warte, heute haben wir Der 30. Januar. Ja, morgen hört er auf. Okay. Und ich habe letztes Jahr den Veganuary zum ersten Mal gemacht und ich habe es letztes Jahr, es hat mir mega Spaß gemacht, ich habe so viel Neues ausprobiert und das Jahr ist es ultra anstrengend gewesen und ich habe so oft nicht durchgezogen und cheatet. Was denkst du, was ist der Grund im Gegensatz zu letztes Jahr? Irgendwie bin ich mehr bei mir in der Gegend go essen, also auf dem Land, im Dorf. Und da gibt es halt vegane Optionen gleich null. Und dann ist es halt immer ein bisschen scheiße, weil du irgendwie nur Beilagen kannst bestellen oder halt eine Pizza ohne Käse. Und die Rösti ist ja auch mit Butter Nein, gemacht. ja, im Coop kannst du vegane Rösti kaufen. Schon. Ja. Aber wenn du jetzt Aber ja. auswärts gehst, Ja, essen, ist die ja auch mit Anker gemacht und dann darfst du ja nicht. Zum Beispiel haben wir auch, es ist einfach immer so, du hast richtig zu spüren bekommen, wie du so kompliziert und anstrengend bist. Und ja, auf jeden Fall. Ja, Bist du froh, dass der aufhört? Genau, Und, bin ich froh, dass der aufhört. Aber du es jetzt gar nicht weiterziehen oder so ab und zu? Nö. Oder jetzt hast Also, du gerade gar keinen Bock? Ich trinke jetzt weiter meine Hafermilch und kaufe vielleicht ab und zu noch so ein Veggie-Ersatzprodukt, weil ich die teilweise wirklich noch fein finde. Aber vorerst freue ich mich auf Käse, Rahm, vor allem geschmolzenen Käse. Oh, so fein. Und vielleicht auch mal ein Stück Fleisch. Ah. Ja, ist okay. Ist Ich habe okay. gestern auch Ton auf Pizza da. Ist okay, aber ja, ich glaube, da können wir unser kleines Update abschliessen, oder? Genau, ich bin jetzt schnell wieder reingekommen, jetzt habe ich ein bisschen gegölt. Ja. Jetzt haben wir, Du bist nicht mehr so verrostet. Genau. Aber nein, eben, in den nächsten paar Wochen erwartet euch da ein paar Updates. Genau, vielleicht fragen wir euch auch ein bisschen nach Meinung. Zum Beispiel zum neuen Namen. Genau, Wir haben da da sind schon wir ein paar uns Ideen. noch nicht so einig gewesen. Ich langsam wieder ein bisschen mehr als am Anfang. Aber genau, das hören ihr dann in den nächsten Sprachmemos. Ja, wir zwei sind da Sachen am Ausbrüten und bis bald. Genau. Tschüssi. Tschüss.